oh shit white ass banana split ich glaube du willst mal lieber auf diese seid ihr kommen alter mit dem alten da hinten willst nichts tun aber mit dem rentner fuck you man fuck you family's up man family's up ich parke doch schon hier alter ja man da lass meine kleine spende drücken ich pass auf die auto so nehmen ich gebe doch keinem fake hier irgendwelches geld alter versuchen ein glück verdammte scheiße ich will mir heute ein paar pfeifen ich muss mir auch mein brot verdienen sollte man den pimmel da reinzustecken die autos aufzupassen der schild läuft nach meiner pfeife ich zeig dir wie es hier zum mirrorpark geht du meinst du in die grove street die grove street haben wir schon seit über 100 jahren mann was willst du mir erzählen bald nicht mehr digga bald nicht mehr wir werden diese scheißhut verteidigen machen wir es euch nur wieder zu zeigen dass euer og cj mich am arsch legen kann ich verstehe passt du mal lieber auf diggi verholt euch den mann alter oh fuck oh fuck oh fuck man pass auf wie du hier redest mann die bb shit mann gang shit man gang shit ihr furzen alter zu zweit auf mich gehen aber trotzdem geholt alter so eine hände hoch in den audi rein in den audi rein ich war jetzt mit dir eine kleine tour man ja das ist unser teil auf der g3 mit dir steig aus dann zeigt mir was du drauf hast alter wird hier geboxt junge komm ran jetzt hier fake baller komm herr du caller yes man yes man gang shit man gang shit ich bin Untertitelung des ZDF, 2020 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 Die ZDF, 2020 Billi Kane hat wem gekrönt zum OG der Frontiered Ballers? Wer weiß das von euch? Braun Snow, okay Braun Snow, okay, genau Mein Macher, mein Manager Wise OG Braxton Hall Rest in Peace Danach habe ich die Frontiered Ballers geleitet Und ich habe verschissen Vielleicht zweimal Ich selber habe mich als EOG gekrönt Warum? Warum EOG? Cody, sag es mir Warum EOG? Weil ein Kalbmotiv ist Richtig Weil ich keinen Erbarmen mehr habe mit irgendjemandem Ich lasse mir keinen Honig mehr aufs Maul schmieren Von wegen ihr Ich bin stramm, ich bin cool Weißt du noch damals? Ich scheiß auf die alten Zeiten Ferdinio war Frontiered Baller Bevor er Die Bullfrogs angeführt hat Das letzte, was viele Bullfrogs gesehen haben Hier aus dem Kreise War, wie Ferdinio und ich aufeinander zugerannt sind Wir haben beide die Fäuste Gehoben Er, ich Ich glaube, viele von euch haben das gesehen, richtig? Right Yeah Danach hat man ja Schüsse gehört und sowas Und man hat mich und Ferdinio nicht wiedergesehen, richtig? That's right Ferdinio Ist kein Verräter der Bullfrogs Ferdinio ist Baller Ob ihr es glaubt oder nicht War schon immer ein Baller Aber jetzt nur schlau Er hat sich darunter gemogelt Und hat ihre Struktur von ihm zerstört Und er ging so weit, dass er ihr Vertrauen gewonnen hat Und OG wurde Denkt ihr euch, was ist mit ihm passiert? Ferdinio ist nun kein Frontiered Baller Er ist auch kein Bullfrog Er hat Bullfrogs getötet Er musste sogar ein paar Ballers töten Damit seine Tarnung nicht auffällt Er ist eine Killermaschine Passt so wie Senta Oder ich würde sagen genauso Ferdinio ist ein Davis Braxton Baller Und er steht genau in diesem Raum Jetzt kannst du deine Maske abnehmen Hier ist der eiskalte Motherfucker Dem wirst du verdanken haben, dass die Bullfrogs hier nicht mehr sind Der mit der Bef ist tot, hab ich geflickt Ich bin sicher Ich bin kein buscar Ja, das ist nicht nichts Es ist nicht nichts Das ist nicht einfach Was ist die Was ist die Was ist die Die Jory und b**** Ich bin immer wieder Ich bin immer wieder Ich bin ein Skeletor, sie trippin' like menopause All these dudes be actin' hard, but ain't doin' shit Metapods, never lost, with no flaws I'm gettin' it goin' again Not fuckin' with fake friends They do it like Beckham, they show me how truth bends Big watch, big band Me and the cash, I'm makin' amends Fuck bein' sad, I won't do it again We keepin' it ten, top ten, fuck what they said, I just put them to rest They changed up, but they act down See the money and they come round Iced up, but the meltdown I'm seein' frowns, but they are clowns Talkin' if you walk rounds, check a ball, we're the top down Why they speak nouns, why my door's on suicide Why my chain on crucified Got my wrist, purified Only want you when you verify